Ich gelobe dich zu lieben, jetzt und in alle Ewigkeit. Doktor? Ich bin dein Mann. Ich kenn dich ja überhaupt nicht. Ich muss es schaffen, dass sich meine Frau noch mal in mich verliebt. Guten Morgen. Du musst klopfen. Tut mir leid. Wir zwei finden eine Lösung. Für immer Liebe im Kino.